Chaos im Kopf, kribbelnden Herz, sag mir was das ist, ist es Liebe oder Schmerz? Ich kann es nicht erklären, so lange ist es her, dass ich sowas mal erlebt habe, ich mag dich immer mehr. Möchte ich halten, möchte ich drücken, das Gefühl ist wunderschön, möchte in deine Augen blicken und dich immer wieder sehen. Kannst noch immer nicht erklären, was du mit mir machst, wie du mich anschaust und mit mir lachst. Dieses Chaos im Kopf, dieses kribbelnden Herz, sag mir bitte, es ist Liebe und kein Schmerz.